Du bist ein Korn, bist tief gefallen in die Erde, aus der Hand deines Schöpfers. Du bist geschaffen worden, um viel Frucht zu bringen. Okay, wow, das geht mir ein bisschen zu schnell, denn generell ist mein Leben eigentlich ganz gut. Ich habe genug Nutella auf dem Brot, kann ganz entspannt in den Urlaub gehen, jeden Tag meine Freunde sehen. Ich habe alles im Griff soweit und genieße meine Durchschnittlichkeit. Eigentlich. Denn dann gibt es auch noch dich, der gestorben und auferstanden ist. Wegen dir bezeichne ich mich und lebe ich als Tochter des Lichts. Und dennoch fragst du mich, wie viel davon im Alltag zu sehen ist. Du hast uns vor langer Zeit erwählt, hast deine Herrlichkeit eingetauscht gegen Dreck und hast dich ans Kreuz gequält. Wenn deine Augen sah, hat denn Gottes Augen gesehen und trotzdem konnte es keiner verstehen, dass dein Leiden eigentlich Triumpheszeichen war. Und bis heute checke ich es noch nicht, wie du das meinst mit dem Salz und dem Licht. Und dann ist da noch das Korn, das in die Erde fällt und stirbt, damit das, was sich in seinem Herzen verbirgt, Wurzeln schlagen kann, denn dann erst fängt es zu wachsen an. Sterben und Frucht bringen, das war für dich das Ziel. Verlangst du nicht etwas zu viel, wenn du dasselbe auch von mir erwartest? Du sagst, du bist nicht auf der Suche nach Fans. Wer dir folgt, muss bereit sein, klein zu werden und jeden Tag ein Stückchen zu sterben. Du hast mich befreit, mich mit meinem Namen gerufen und somit bin ich dein, was bedeutet, erfüllt von deinem Glanz zu sein. Und du setzt alles daran, dass ich wieder zu träumen anfange, von einer Welt, die nicht vor Hass auseinanderfällt, sondern vor deiner Liebe überquillt, jede unserer Bedürfnisse stillt, wo jeder in Wahrhaftigkeit miteinander spricht. Ich träume von mehr Salz, mehr Frucht, mehr Licht. Einen Baum erkennt man an seiner Frucht und in meinem Herzen wächst diese Sehnsucht, dass andere Menschen sehen können, was in meine Seele gepflanzt worden ist, als du sagtest, hier hast du mein Licht. Doch dieser Baum beginnt ganz klein, denn du pflanzt Zeit zum Wachsen ein. Ich will einen Blick für deinen Willen haben, auch wenn es heißt, nichts zu haben als aber tausend Fragen. Deshalb hast du dich mir zugewandt. In Jesus hast du mir vorgeführt, dass mein Korn nur wachsen kann, wenn mein Leben für dich hingegeben wird. Das Einzige, was mich davon abhält, ist meine eigene Bequemlichkeit. Obwohl ich sage, ich sei zum Fruchtbringen bereit, habe ich doch lieber die Extraschicht Nutella auf dem Brot und auch sonst jeglichen Komfort. Rutsch lieber für mich durchs Leben, als mir Raum für deine Vision zu geben und danach zu streben, nicht nur für mich selbst zu leben. Und genau diesen bequemen Menschen nagle ich mit dir ans Kreuz, wo sich das Licht deiner Herrlichkeit mit der Nacht des Todes vereint. Und will als neuer Mensch mit dir auferstehen und als Tochter des Lichts raus zu den Menschen gehen. Ich will ein Spiegel sein, der deine Liebe reflektiert. Ich will, dass ein Stückchen Himmel hier auf der Erde passiert.